Moin Leute, Herzlich Willkommen zu ner Runde Cat Mit my brother Leon Ja? Keine gute Idee Fünf Maaann Ich hör dich nicht, weil ich meine Kamera nicht jobbe Fünf Maaann Ich hör dich nicht, weil ich meine Kamera nicht jobbe Oh, ein Nazi Ja, hör aus, bin sowas, Alter Kann nicht gesperrt werden Ich scheiß mir in die Hosen, Digga Ich mir doch egal Ja, hör aus, bin sowas Wohin, was weiß ich In die Hosen Kann nicht gesperrt werden Ich schlag nichts mit den Hosen, Digga Digga, ich hab hier jetzt Lautstärke auf 10% Ja, jetzt, hör aus, bin sowas Ja, ich bin head top Merke ich Also vorstell, also Digga, ich hör die ganze Zeit Schüsse, aber wo die sind, keine Ahnung Ja, das haben grad von dir Ich hab grad eine Reihe der Töbel Schupe gemacht Haha, du musst treffen, aber auch Ich hab grad eine Reihe der Töbel Schupe gemacht Ich hab grad vor viel, grad Töbel Schupe gemacht Vor allem, ich tu dir alle Nazi Töbel Schupe, weil ich einen Kröser Ich hoffe, ist das laut Digga, wo zieht der hin? Ich tu dir alle Nazi Töbel Schupe, weil ich einen Kröser Moin Leon Was lasst du mit dir? Digga, einen Nicht mal einen Was ist jetzt hier? Ach Digga Leon, Robuxmess, alter Ja, mein Geld ist das Leben Hey, yo Du N Du Digga Ey Von der Seite, alter Miki, Miki, nee Wie hieß die? Haben die aufgebaut Digga, das Ding ich Ich bin grad auf Wo bin ich denn? Bist du grad drin oder draußen? Ich bin in so einem unsichtbaren Kasten, alter Lass mal respawn Hm Und wie tut man eigentlich auf äh Controller Meister verschmeißen? Einfach die Schusstaste gedrückt halten Boah Was warst du jetzt vor dieser Kug? Mohohoho Tatsache Einfach Runde endet schon wieder in zwei Minuten auf Boah Du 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 Was ist denn los Digga, wieso ist das eigentlich das, wo ich Kraton oder gesprungen bin oder nicht? Na, zieh dich Digga! Digga, wo waren die auf einmal hin? Pass auf Lirn hinter der Treppe! Digga, der ist okay Digga! Digga, ich mag die Nummer 1 Skinnen, Alter! Lirn, ich nehm jetzt deinen kleinen Skinnen! Digga, Lirn noch! Auffälliger, Alter! Digga, der nervt! Digga, ich bin unschuldig Digga! Digga, Lirn noch! Auffälliger, Lirn noch! Hör mich schon, frag mal was ich bin! Mörder! Digga, den ja! Gibt's Geld? Ich hab hier nen Sachsack! Digga, der schmeißt mit Geld um sich Digga! Hör mich! Digga, das geht leider nur in Spielen! Digga, hier trinken alle! H 선생님, das geht leider nur in Spielen! Digga, hier trinken alle! so laut habe ich den skin überhaupt näher habe ich nicht länger stufe 20 ich nehm den denn nimm den was hast du denn ja ja ich habe es check und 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 jippie ich schmörter ne du weißt du wie knapp das ist gerade war ja ich auch besser als das mehr unten ja alles gut nein der war schon wieder sheriff und Wieso ist der immer schärft, Digga? Digga, wer macht diesen Scheiß-Tanz, Digga? Oh, Digga. Voll laut und nervig. Mann, egal, wo ich hingehe, ich höre diesen Scheiß-Sound. Nix, Digga, der Wildschloss. Jipi! Jipi! Ich hoffe, der ist ja gar nicht hochgekommen, da hab ich schlicht bald in den Köschlinger. Du bist so! Du bist so! Ich hab ja gedacht, dass du ihn bist. Jo. Ich hab ja unaufsichtlich gerollen, Digga. Hä? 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 Wieso? Das ist das? Das ist das? Ein Schiff! Das ist das? Das ist das? Das ist das? Oh, ich hab jetzt noch ein neues Messer entsperrt Ey, das war doch cool Ich hoffe, du verriegst ja noch alle und du bist verdammt, ey Ach, Digger, ich hab irgendwas freigeschaltet, Digger Ja, ich hab den Charakter entspricht Ich hab den nicht aus Russen, vorher nicht Hab ich schon... Ich hab Klicks Zeit freigeschaltet, der funktioniert Ach, das hab ich auch noch Ah, Robots, mh, besser Du weh immer so Das ist lame, ne, ja Ich hoffe, du verrattest in der Halle, du kleine Schlampe Hallo, Leon, jetzt über 3-mal nett Nein, nicht so alt Ich hab nur noch Du weh immer noch Ja, ich hab das gleiche, was du denn auch, das ist Du weh, du weh, du weh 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 Du weh, du weh Du weh, du weh Du weh, du weh Ach, Digger Von Nien, von Nien Ich hab mich geholfen, aber Du weh, du weh, du weh Du weh, du weh Du weh, du weh Du weh, du weh Ich mache mal so, oh nein. Neger, die haben so einfach siegen. Wie unfair. Oh, was soll das wissen du denn nicht mal? Ne, ich bin in der Lobby. In der Lobby, was ist denn in der Lobby? Du nicht-RP-Spieler. Ey, hier auch du Neger. Ne, ich bin schnell nach oben. Oh Gott, ich weiß nicht, ich weiß nicht. Auf, erst mal, ein Stück. Moin. Oh, nee, moin. Oh, nee, moin. Oh, nein. Zwei-ein-hal-ge-hunde, zwei-ein-halb-tausende. Machst du noch mehr? Ja. Digga, die sind da pennen. Nervt. Zwei-ein-halb-tausende. Ja, dann verpess dich mal. Moin. Moin. Lea. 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 Lea, du mieses Stück Arschloch, du. Lea. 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 da hat die Gems ein den Gem da unten ja da war Andy ey die andere ist irgendwo oben und versteckt sich Digga jetzt kommt die in runter die ist da wo du gefunden warst also die Leute gedeutet hier die tausend waren oder was ne tausend hinter dir Digga jetzt ist die irgendwo reingegangen ah da ist eine Kanalisation Gesehn gesichtet gedürtet gleich letztlich t egal was ist das jetzt hier Digga, es gibt sogar einen Streamer-Modus. Aber Lars, wie verstanden ist, du bist, wo ich dich hier angeschaut habe? Ja, überraschend, Digga. Hast du was gemacht, was ich zählte, ne? Nicht wirklich nicht. Ach, Digga. Ah, Digga! Ah, Digga! Ah, Digga! Oh, Digga! Oh, Digga! Oh, Digga! Oh, Loll! Hier! Oh, Drei-Killz! Ja, ey! Digga, dieses Dumme nur Haltzah. Ja, das wird's mehr. Ah, Digga! Ich bin im Streamer-Modus. Ja, das wird's mehr. Ah, Digga! Ich bin im Streamer-Modus. Ich bin im Streamer-Modus. Ich bin im Streamer-Modus. Oh, Gott! ja k k k k ich bin fast selber in der Tote k aufs Gesicht Diggi, ich hab Jack erhalten, alter Ähm Ja, leider noch nix draus geworden Was? Wir fliegen doch einfach Oh mein Gott Oh, Diggi, auch tot Diggi, ich hab Jack erhalten Was? Was? Diggi, ich hab das Egal ich kann ich kann ich kann ich kann ich kann Ach, mein Atschlecher! Atschloch! Wir brauchen uns eine Regie, die für uns zu trinken wollte, wenn jemand nicht kennt. Was ist das? Was ist das? Was ist das? Was ist das? NIGGA! Ich sehe keine Regie, die... Oder ist das nicht vor? NIGGA! ... Multi-kill! DIGGA! Ich war bei, mal so weit! Moin, noob! DIGGA! Der hat mich einfach noobert! Was? Moin, noob! Pfff verdient ich hatte einfach Mutti Wirbel Einfach viel zu viel Ach wer versannt sich mir? Irgendso Nubi Ange Zeit, das war Ich hab dich grad krass beleidigt Digga Mal schauen ob es sich gecheckt hat oder nicht Ne hab ich nicht Oh Gott sei Dank Digga das war echt zu wild Merk, ähm merk sie ne Merk sie ne Digga wieso nicht die oben, weil die macht dich kalt Oder hast du dir weggebracht? Hab ich nie mal gesehen Mann, Digga denk mir doch mal nach Was von der, wie hab ich noch mal gemacht? Ach, was ist das? Ich hab dich nicht gemacht, was ist das? Ich hab mich nicht mehr auf dem Na dann du Ernsthaft Öö kann ich doch Alter du kleine Paranoidis Noob du Ernsthaft Ja doch Ach digg Ich stand hinter dir Oh oh Digga das hört sich einfach nur leise an Wollen wir den Namen alles geben? Nö ich fing gut Ja ich hab nur den Motikill gemacht Aber das war knapp Ja mein Gott Lebe damit und spiel damit Ich hab den Laser noch nicht Leider daneben Laser hab ich nicht Leider Leider daneben Ich hab den Laser aber nicht Leider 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 Du hast mich nicht getroffen, wegen dieser Explosions-Reichwelle. Na na, schreie ich, Mann. Kann man von hier die Kills machen? Klar. Ja, das wäre voll die Meter. Lass, ich bin draußen. Wieso? Weil ich da gespawnt bin. Achso, ich habe gedacht, aus dem Spiel. Nein, ich habe fast voll geigt. Fass mich auf die Kille. Quad-Kill habe ich schon. So, ich habe gedacht, aus. Matro, Zentimeter. Da! Digga, wo geht die Action ab? Da! Ja, draußen. Nicht mehr. Da! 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 Aber genau das tue ich. Immer wenn die Steppe sich in den Schiff reiht. Digga, jetzt bin ich da oben rum. Ist das wo? Ja. Tod schon wieder. Also du dumme Kuh, Alter. Ich bin da oben rum. Tiff. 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 Hier sind mehrere Spieler an. Ja? Lass erstmal die Spieler hier ausscheiden. Schalten. Und danach gehen wir weiter, bitte. Hallo, nicht scheiden! Scheiden! Schalten! Nee, du hast Scheide gesagt! Ich bin hier noch im Game! Ja! Du bist nicht mehr im Game! Natürlich bin ich noch im Game! ich bin der jack hier denkst du das knacken in deinem mund höre ich nicht ich bin der jack hier ich bin der jack hier J bypass Jawohl Komm jez wir können doch mal abstimmen Warte ich hab dich Hubble Aber nun ist es ja klar, dass man ihn auf dem Ja, Mann ja kann ich den irgendwie kicken alter ja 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 Aber starke Leistung ist noch gescheuert, ne? Lass alle mal ein Like und Abo da, wegen dem Sheriff, ne? Der instant gestorben ist. Und was war denn so schön, ne? Nein, ich war 125! 125! Wir müssen noch heute 125 Diamanten bei mir machen. Nee. Hickelz, schwache Lassung! Ich bin nur noch der erste. Einfach fressen. Hickelz, schwache Lassung! Hickelz, schwache Lassung! Hickelz, schwache Lassung! Aber wo du wegen mir rausgeflogen bist? Wie hast du reagiert? Ich würde... Ich würde dein Gesicht sehen. Arschloch! Digga, direkt hast du Schuss, direkt... Digga, hab schon zwei! Wie hast du reagiert? Jetzt hab ich drei! Digga, ich war mitten in der Luft! Nein, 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 wir müssen jetzt mal kurz Team machen! Okay! Kurz Team! Okay, okay, okay! Aber einmal töten ist... Wir müssen, kurz! Jetzt hab ich drei! Jetzt hab ich vier! Ja! Hilfe! Hickelz! Oh Digga, spawne ich jetzt immer hier oder was? Wieso? Ja, weil ich grad immer die ganze Zeit angespannt bin! Blöd, ne? Ja, ich versteh. Ich versteh. Ich versteh! Mach' Leute! Was ist denn? Ich versteh! Der ist der Woah! Ja, ich versteh! Glückwunsch! Ich bin ein bisschen schlau, ich bin ein bisschen schlau. Digger, der Bastard ist einfach VIP, Digger. Nur mehr Kanko, Buben. Digger, der Bastard ist einfach VIP. Leon, du Mistvieh. Nei, hau upp. Nei, ja schon wegen mir, wegen mir, aber diesmal hast du mir vor mir zugeschlagen. Einfach Holt. Ich leih. Ja, ist so, ey. Einfach Holt. Du musst ihn nutzen. Du musst ihn nutzen. Du musst ihn nutzen. Du musst ihn nutzen. Ich lasse euch. Ihr klein verdreckende Schweih. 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 Du musst ihn nutzen. Nigger. Ich lasse euch. Jetzt einfach. Dritten, der geht nicht. Schweih. Du musst ihn nutzen. Du musst ihn nutzen. Du musst ihn nutzen. Hier bin ich. Komm schon wieder. Ja. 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 k und er hat sich den abknall ja Daaaah rüber! Neehm, wir sind fertig Ihr seid noch nicht voll mit? Nee Hatte nicht alles mit. Mit der Runde Stimmt was? Feuerwehr Lea jetzt ist A-RUH Und zwar ein Messerspruch. Ich hab's aber nicht. Wenn du verratest, dann helde du kleiner Neger. It's British. Ich habe vor allem noch gesagt, du sollst nicht beleidigen. Ich kann mich nicht. Digga, Feuerwehrle am Büro. Goldener Schraumschlüssel, Alter. Ja, den hab ich gerade fünfmal oder so abgeworfen. Mit einem Messer. Also ich kann mir vorstellen, dass er groß ist. Digga, Feuerwehrle am Büro. Ich kann nicht essen. Ich kann mir vorstellen, dass er groß ist. Ich kann nicht er mit einem Schlagnuss zu kommen. Also ich kann mich nicht mehr auf die Musik auf dem Punkt. W Имpered sich jetzt an einem Lauf. Ich kann nicht mehr wissen, was ich ist hier. Nummer 4. Ich konnte mich nicht mehr auf dem Weg und er ist etwas zu machen. Ich habe ihn an. Kinder, ich bin ein Spiel, was ich jetzt Дж Model. Ich bin die Musik auf. Ich bin die Musik auf dem Weg. Ich bin die Musik auf dem Weg. Ich bin ein Teil, das wird Ihnen ein Teil wie ich getrocht. Was war der jetzt so mal im gleichen Baum? Also ich den auch fünfmal? Oder so abschießen kann oder so? Wunderbar Komm schon Komm schon 1,2,3 Nee? Okay, schade ENERGY SORT Ich hab Energie Messer Und noch nicht Ich hab auch nix Oh mein Weißt du wie nah das an hier war Du kannst dich mal treffen, Digga Nee Nee, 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 nee Ich merk's Hör auf jetzt Was? Kannst du mal treffen, Digga Ich hab dich auf diese Ich hab dich auf meine Ich hab dich Ich hab dich auf die Du kannst mich nicht nach Ich hab dich in den Ich bin Die Ja, nein! Hallo da oben ist ein Nude, der die versucht abzuschießen, Digga Der besseren ist immer wichtiger Hörn, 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 hörn Hörn, hörn Ah hier geht's ja draußen Oh nein. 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 Oh. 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 Oh.